was mache ich, wenn meine Schuhe quietschen? Oh mein Gott. Also, hier ist der Punkt, wo das oft zu Geräusch kommt. Okay, wenn dieses graue Teil sich ein bisschen bewegt hier an der Schraube, dann kannst du hier ein bisschen WD-40 einspritzen oder ein Teilnehmer von mir hat gesagt, dass so Öl ja, für Maschinen ist auch geeignet dafür, dass man da ein bisschen reinsprüht. Und oft ist das so, dass du hier schwierig die Schuhe zumachen kannst. Da ist auch die Möglichkeit, da ein bisschen WD-40 zu spritzen. Das habe ich auch im Studio. Also wenn du dabei bist und merkst, da sag einfach Bescheid, ich hol dir und ich mache deine Schuhe wieder leise. Okay? Ich freue mich auf dich.